Auch auf die Gefahr hin, mich zu wiederholen. Die 9. Armee muss zurückgenommen werden, sonst wird sie eingekesselt und aufgerieben. Wir müssen sofort... Die 9. Armee wird nicht zurückgenommen. Sagen Sie, Busse, er soll kämpfen, wo er steht. Ich bin das letzte Bollwerk gegen diese Gefahr. Mein Führer, dann ist die 9. Armee verloren. Wir werden die im Norden und Osten bis an den Äußeren verteidigen. Wenn dem Führer der Tod bestimmt sein sollte, muss er das Ende in den Trümmern der Hauptstadt suchen. Nichts anderes ist er der Treue zu seiner weltgeschichtlichen Aufgabe und seinem historischen Rang schuldig. Ist die deutsche Schicksal... Mit welchen Kräften, mein Führer? Die Gruppe Steiner wird von Norden her angreifen. Die 9. Armee ist nach Norden hin bewegungsunfähig. Die Feindkräfte übersteigen unsere Mannschaften um ein 10-faches. Wenk soll mit der 12. Armee die Sache... Aber mein Führer, die 12. Armee marschiert nach Westen, Richtung Elbe. Dann soll die Armee... Dann entblößen wir die Westfront. Haben Sie noch Zweifel an meinem Befehl? Ich habe mich klar genug! Dass Sie es wagen, sich meinen Befehl zu widersetzen! Mein Führer, wenn es in Berlin zur Schlacht kommt, wir werden kämpfen bis zum letzten Mann. Aber wir müssen noch da Eis... Verräter! Mein Führer, bei allem gebotenen Respekt gestatten Sie die Frage, was soll aus den Frauen und Kindern werden, den Tausenden von Verletzten und den Alten? Wir können jetzt keine Rücksicht. Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die Osten! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbringen... Nicht als Feiglinge! Verräter! Geschmeiß des deutschen Volkes! Sie ist ohne! Jahrelang hat das Militär meine Aktionen nur behindert! Es hat mich jeden nur entwickelt! Von Jahren alle! Ich war nie auf einer Akademie. Und doch habe ich allein ganz Europa! Und jetzt das! Ja, ich hatte recht, ihn nicht in meine Pläne einzuweihen. Mein Führer, Ist das alles in Ordnung? Wie kann er wagen, mit der Handlungsunfähig zu erklären? Es bleiben im Raum. Von allem Anfang an bin ich so verraten, betrogen worden, deutsche Volke. Aber alle diese Verräter werden bezahlt. Mit ihrem eigenen Blut werden sie bezahlt. Aber dafür müsste man ihn an die Wand stellen. Sie werden es saufen in ihrem eigenen Blut.